Hi Leute, ich bin Odyssea vom Fahrradgeschäft Konrad aus Kaiserslautern in Frankfurt am Main bei der Eurobike 2023. Wir sind heute auf dem Stand von KTM und mit dabei ist Thomas, der Thomas, der Technikabteilung, Entwicklung, ja. genau. Und wir wollten uns heute mal, oder wir werden uns das neue Makina Scarp SX Exonic angucken. Das ist so das Topmodell unter den Light EMTB-Fullies, oder? Genau, das ist unsere Maschine, unsere Racemaschine unter den E-Bikes. Ja. Wir haben in das neue Makina Scarp SX den SX-Motor eben hineingepflanzt, den neuen Bosch-Motor, der schon bekannt ist. Ja. Schön kleines, ne? Schön klein, schön kompakt, schön leicht, bringt nur 55 Newtonmeter, aber 600 Watt, also die volle Leistung, selbe Leistung wie auch ein CX. Ja. Man muss eben mit einer anderen Kadenz fahren, höhere Kadenz wie beim CX, also nichts für Tretfaule, sondern ja, Leute, die sportiv sind, die eine hohe Kadenz fahren, 70, 80 plus. Und der bringt richtig Punch. Und diesen Motor haben wir gepaart mit der neuen Batterie, mit der 400 Wattstunden Batterie von Bosch, in einen neuen, komplett neuen Rahmen eingebaut. Carbonrahmen, Carbon-Front, Carbon-Heck, das erste Voll-Carbon-MTB von KTM. Wir haben 140 mm vorne, 140 mm hinten, also perfekt abgestimmt. Eine sehr, sehr harmonische Abstimmung mit der Top-Ausstattung, komplettes Fox-Fahrwerk mit der SRAM AXS-Schaltung, den neuen natürlich, ja, der T-Type-Schaltung für ein sehr, sehr geschmeidiges Schaltverhalten. Besonders an den Scarp ist die neue Lagerungstechnik, komplett gedichtet. Wir nennen es Submarine Bearing. Wir haben hier, ja, wie aus dem Schulbuch, eben eine absolute Dichtung innen, außen für die Lagerungen, spezielle Lager mit extra viel Kugeln, mit extra viel Fett, ganz, ganz spezielle Lager für dieses spezielle Rad. Was bringt jetzt so einem Kunden da, der sagt, oh, das ist ja eine coole Sache, was hat er für einen Vorteil, der Fahrer, die Fahrerin? Der Vorteil darin ist ganz klar in der Wartungsarmut. Ja. Wir haben hier eben sehr, sehr langlebige Lager dann und auch eine Zusatzportion an Fett in diese Lager. Also einfach eine Langlebigkeit von den Lagern für viele, viele Kilometer mit sehr, sehr starker Belastung. Ja. Was hier auch speziell ist an diesem Rad, wir haben die Kinematik angepasst, wir haben den Anti-Squat erhöht. Das heißt, bei sehr, sehr starken, steilen Anstiegen mit den hohen Punch, ne, tendiert der Hinterbau eher zum Ausfedern. Ja. Das heißt, das Einsacken, das nach hinten Einkippen bei sehr steilen Anstiegen mit viel Punch wird eben dagegen gewirkt, ne, dass der Hinterbau dazu tendiert, leicht auszufedern bei sehr starken Anstiegen. Was sehr speziell ist generell bei unseren SX, es ist eine komplett neue Plattform mit der neuen Batterie, die sich in den Rahmen befindet. Also wir haben hier einen Kunststoffdeckel, glaserverstärkter Kunststoff in In-Mold-Design, also die Folien sind hier absolut sicher unter den mit eingespritzt, wie man es kennt von sehr hochwertigen Helmen. Diese Kunststoffdeckeln sind auch hier so vorbereitet, dass der Akku nicht zum Klappern neigt, mit auch Positionen zum Anbohren für den Flaschenhalter, zum Anbohren für den Range Extender von Bosch. Wobei ich der Meinung bin, dass der Range Extender von Bosch bei uns eher selten zum Einsatz kommen wird, weil eben der Tausch der 400 Wattstunden Batterie sehr, sehr einfach ist. Einfach raus und das war's. Ja. Das ist so halt, einfach ist es. Das ist halt so ein Punkt. Das ist bei KTM, finde ich, meisterhaft gelöst. Man kann es nicht anders sagen. Diese Integration und die Entnahme, wo andere Hersteller vielleicht tricksen müssen und dann ist der Akku verbaut oder muss der Motor gedreht werden, habt ihr einfach so, kann ich von oben entnehmen, einfach raus. Selbst bei dem 750er Akku, wo wir schon echt so, boah, Chapeau, gut gemacht, das ist echt top. Und hier genauso. Ne? Ein absolutes Alleinstellungsmerkmal bei den 750er Akkus, absolut, nach oben zu entnehmen, das war uns sehr, sehr wichtig. Da ist auch sehr, sehr viel Engineering drin. Also mein Team ist da wirklich top mit diesem Engineering. Wir haben da viele Tage, Wochen, Monate investiert, um eben diese Plattform eben umzusetzen. Die ganze Aufnahme, das ist KTM eigen, das sind keine
Bosch Standardaufnahmen, das ist alles selbst entwickelt bei uns im Hause KTM in Österreich, um eben eine sehr, sehr einfache Entnahme und wieder Einsetzen des Akkus zu nehmen. Und das Fertig, ist ja. Easy S. Ne? Ja. Und das ist vielen Leuten auch sehr wichtig. Also es wird immer mehr und mehr, brauchen wir nicht drüber zu reden, es wird viele Räder geben, die in der Zukunft fest integriert verbaute Akkus haben. Und dann ist es halt umso schöner, dass es doch noch Alternativen gibt, wo man halt den Akku noch schön entnehmen kann, weil nicht jeder hat eine also eine Garage oder einen Hof. Ne? Genau. Richtig, ja. Und da werden auch viele Leute sagen, okay, 400 Wattstunden sind mir vielleicht ein bisschen zu wenig, was in der Praxis zwar nicht sein wird. Das ist fast so vergleichbar wie 625 Wattstunden mit einem CX-Motor von der Reichweite Weil er verbraucht ja auch weniger. Ne? Weil er auch weniger verbraucht, weil ich auch eine höhere Kadenz fahre. Aber wenn man eben da Angst hat von der Reichweite her, nimmt man sich einen 400 Wattstunden Powertube in den Rucksack oder in den Trunkback bei einem Trekkingrad, was auch immer. Also ist eine sehr, sehr gute Und das ist auch eine coole Sache, weil der Akku, der früher 400 Wattstunden hatte, war ja so schwer wie der 500 Wattstunden. Ungefähr 2,93 Kilo. Hier sind wir bei 2 Kilo nur noch. Ja. Und das ist halt auch wieder, das Ding ist nochmal richtig leicht geworden und 2 Kilo kann man wirklich mal machen. Ja. Ne? Das liegt auf dem Grund, dass neue Zellen verbaut werden von der Genau. Firma Bosch, ne, die eben eine höhere Leistungsdichte hat. Natürlich kann man das Rad auch direkt laden an der Steckdose. Wir haben hier diese Ladeklappe, ne, mit einem Magnetverschluss, also natürlich voll integriert in das Raddesign. Also überhaupt kein Problem, natürlich das direkt hier so. Auch schön gelöst, ja, dass es hier sauber zugeht, hier auch einfach aufgeht. Ja, klappt nach unten weg, damit eben der Range Extender auch schön angesteckt werden kann und eben da. Ihr kennt ja diesen Gumminippel, die man da reindrückt, der dann manchmal nicht reingeht. Und dann, wenn man abzoppeln will, dass er dann komplett abreißt, haben wir jetzt hier nicht. Ne? Haben wir nicht, ne? Gott sei Dank. Nee, cool. Also auch schön hier mit dieser Designsprache, diese Linie hier. Also sieht echt schnittig aus. Bremsen haben wir hier auch bestimmt schon ziemlich gute XTR, ja. Ja, natürlich. Top of the line, 4 Kolben XTR. Ja. Also mit alles, dem was das Herz Ding könnt begehrt. ihr schön verzögern. Dann auch noch sehr schön zu sehen, Bicolor Icetec-Bremsen. Ne? Also, natürlich. Das ist, also hier ist wirklich das Feinste vom Feinsten verbaut. Ne? Was halt natürlich auch extrem ist, finde ich. Jetzt kommen wir natürlich zum Preis, klar, 11.099 €, aber darauf wollte ich gar nicht hinaus, sondern guckt euch mal das Gewicht an. Also das ist schon mal eine Ansage mit einem richtigen, kräftigen Motor, weil es hört sich zwar wenig an, 55 Newton, aber das ist ja die Power, die der beim Anfahren hat. Ne? Wenn man halt mal drin ist, 600% wie der CX unterstützt er. Ne? Ja, er geht 600 Watt. Genau, 600 Watt. Ne? Ja. Die Prozentunterstützung ist bei 320%. Sorry, auch genau, wieder CX, meine ich, ja. Und ich vergleiche es jetzt im Laufe der Zeit in den Diskussionen hier am Messestand auch ganz gerne zwischen Diesel- und Benzinmotor. Ne? Der ist durchaus zulässig, der Vergleich. Ne? Ein schnittiger Dieselmotor mit 200 PS, ein schnittiger Benzinmotor mit 200 PS, man fährt es unterschiedlich. Ne? Klar. Diesel fährt man im Drehmomentbereich, niedrige Drehzahl, sprich beim Fahrrad niedrige Kadenz. Ne? Ja. Benziner dreht höher und hat oben den Punch. Ne? Und das ist genauso auch bei den SX. Man wird mit diesem Rad keine Freude haben mit einer Kadenz von 50. Nein, ist es lahm. Ne? Aber in einer vernünftigen, sportlichen Kadenz 70 plus ist es richtig ein sehr, sehr aggressives, agiles Fahrrad. Ja, wir durften es auch schon testfahren auf dem Trail und es ist wirklich, es fühlt sich richtig gut an, punchy, und man muss schon genau darauf achten, um das nicht, also ein sportlicher Fahrer, dass der halt jetzt weniger Leistung hat wie ein CX, weil ein sportlicher Fahrer fährt mit dem CX meistens eh nicht, oft im Turbo rum, vielleicht mal ein EMTB. Also guckt euch das mal an, das könnte echt eine interessante Alternative zum CX sein. Und dann sage ich schon mal danke, Thomas. Ne? Gerne. Außer du hast noch irgendwas, was du noch hinzufügen willst. Und wenn euch weitere Videos von KTM interessieren, gerne mal schreiben in die Kommentare oder halt bei uns ein Abo dalassen. Dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video. Dir danke, Thomas, Gerne. und macht's gut. Bis dann. Ja. Tschüss. Ciao.